Was geht, Leute? Janik, mein Name und willkommen zu einem Video. Wir sind angekommen beim letzten Teil der Hamkes-Serie. Wer die ersten zwei Teile noch nicht gesehen hat, kann das gerne nachholen. Im ersten Teil schauen wir uns den Shop einmal an, was bietet Hamkes eigentlich so alles an. Und im zweiten Teil erkläre ich euch die ganze Geschichte hinter dem Universum von Hamkes. In diesem Video aber werde ich für euch 3 Kleidungsstücke reviewen, und zwar einmal eine Hose, eine Jacke und dann noch eine Cap. Der Aufbau des Reviews wird folgender sein, und zwar werde ich euch erstmal was über den Bestellprozess bei Hamkes selber erzählen. Heißt Zahlung, Versand, Verpackung, was muss man da vielleicht beachten, und danach gucken wir uns jedes Kleidungsstück einmal einzeln an, bezüglich Ersteindruck, Qualität, Funktion, aber natürlich auch Aussehen und Styling, und ganz am Ende gibt es nochmal eine zusammenfassende Meinung von mir über diese ganze Reise von Sachen angucken, sie bestellen und dann letztendlich in den Händen haben, vor allem weil Hamkes mich doch sehr aus meiner Komfortzone rausgebracht hat. Die Bestellung ist ja eigentlich nicht viel komplizierter als bei anderen großen Marken. Ihr solltet immer den Code GORDISAMONGUS nutzen als Erstkäufer für 10% Rabatt. Bezahlen könnt ihr easy via PayPal und der Versand wird hier von FedEx geregelt. Heißt, in der Regel bekommt ihr die Sachen innerhalb von 2 Wochen. Die Zollrechnung wird euch dann nachgeschickt, heißt, ihr bekommt den Stuff und dann so circa 1 bis 2 Wochen später bekommt ihr dann per Post auch nochmal die Zollrechnung dazu. Was Rückgaben angeht, ist Hamkes ein bisschen speziell. Ihr könnt Sachen nicht einfach zurückschicken und bekommt dann euer Geld wieder. Ihr könnt normale Sachen nur zurückschicken für eine Änderung der Größe oder der Farbe, und ihr müsst das Label dran lassen. Heißt, da ist immer so ein Plastiklabel an jedem Kleidungsstück dran, und dies müsst ihr unbedingt dran lassen, sonst nimmt Hamkes die Dinger nicht zurück. Euer Geld zurück könnt ihr nur dann bekommen, wenn die Sachen beschädigt sind. Aber dann muss man halt auch gucken, wie groß ist der Schaden, lohnt es sich, die Sachen wirklich zurückzuschicken, weil der Versand selber ist halt auch noch sehr teuer, besonders wenn man die Sachen dann auf dem Weg nach China auch noch versichern möchte. Da seid ihr dann bei mindestens 50, 60 Euro Versandkosten. Wenn ihr dann etwas bestellt habt, es losgeschickt wurde und endlich bei euch ankommt, kommt es auch in einer sehr nice Verpackung. Und zwar haben wir hier einmal ein Pappbag sozusagen, eine Papptasche mit Hamkes Branding hier oben drauf, Sichtfenster hier nochmal und dann Doosan Branding hier unten auch nochmal. Dann der Verschluss ist auch ein Wickelverschluss sozusagen, heißt, man wickelt das hier einfach nur auf. Bumm, das Ganze ist offen, ist halt auch nochmal geiler als dieses Reißding sozusagen. Man reißt es auf und benutzt es sowieso nie wieder, beziehungsweise kann es gar nicht mal wieder verwenden. Und dann haben wir hier unten auch nochmal Hamkes Branding drauf mit einem kleinen Satz, und zwar: We make stuff for characters based on a constant evolving fictional universe storyline and you're the character. Welcome back, Doosan. Wirklich sehr geil. Man wird sozusagen direkt hier mit der Verpackung in dem Universum willkommen geheißen. Und dann ist jedes einzelne Kleidungsstück auch nochmal eingepackt in einem Stoffbeutel, der auch vor Staub schützen soll und es auch tut. Natürlich hier auch mit Hamkes Branding drauf, Storyline Branding etc. Ich glaube, hier hinten ist nochmal der Instagram-Link von Hamkes drauf. Ist natürlich die Frage so, wofür kann man das noch verwenden, außer Sachen reintun, aber ich finde es auch irgendwie zu schade, das wegzuschmeißen, deswegen habe ich das erstmal behalten. Vielleicht findet sich ja in der Zukunft irgendwie nochmal eine Benutzung dafür, vielleicht muss ich irgendwas vor Staub schützen oder so. Generell müsst ihr natürlich bedenken, sowas fließt auch immer in den Preis von einem kleinen Stück mit rein, also so eine Verpackung. Das ist ja natürlich jetzt nicht hier super viel Geld, also ihr zahlt hier jetzt nicht 50 Euro für die Verpackung, aber sowas fließt auch immer in den Preis rein. Eine Sache gibt es noch, bevor wir uns dem ersten Kleidungsstück widmen. Und zwar bekommt man mit jedem Item einen Story-Ausweis dazu. Super cool. Den kann man auch aus seiner Halterung rausnehmen. Hat man hier mal die Halterung und dann den Ausweis. Und die Halterung selber hat auch hier nochmal so einen Clip. Heißt, man kann das zum Beispiel oben an einem T-Shirt anbringen, an der Jacke, an der Brust, dann nach unten in der Hose. Plus, wie ihr gesehen habt, bekommt man da auch ein Band dazu, was man auch der Länge nach einstellen kann. Wirklich super cool, kann man auch einfach dann zum Beispiel als Halskette benutzen. So, super easy. Gibt es auch in verschiedenen Farben. Hier gibt es dann nochmal in weiß dann mit dem durchsichtigen Case und einem grauen Band. Und da drauf stehen dann halt so Sachen wie Doosan Branding natürlich drauf. Dann der DDB, ich denke mal, das ist ein Auslaufdatum, weil hier ein Datum genannt ist. Dann die Augenfarbe, die Spezies, der EPM-Status, in dem Fall hier Lower Planetary Union. Der Titel, ich denke mal, das ist sowas wie Berufsbezeichnung. Hier steht ja zum Beispiel SRC Utility Maintenance. Dann das Issue Date, ich denke mal, an dem der Ausweis dann ausgestellt wurde. Die Gaia-ID, also die Ausweis-ID. Die Issue Zone, also die Zone, wo man eingesetzt ist. Und dann auch nochmal einen QR-Code, der lustigerweise zum Hamkes Instagram-Account führt. Ist wirklich ein sehr cooles, kleines Item. Kann man sozusagen als Sammelobjekt benutzen, aber auch aktiv in Outfits mit einbauen. Also ihr seht gerade dieses Band sozusagen, seht ihr auf sehr vielen Hamkes Produktbildern sozusagen, die da einfach als Accessoire bzw. als kleines Schmuckding genutzt werden. Wirklich
sehr, sehr cool und werde ich in Zukunft definitiv sehr gerne sammeln. Fangen wir aber an mit dem ersten kleinen Stück, und zwar der LPU Field Op Jacket für $500. Wie ihr seht, hat diese Jacke einen sehr, sehr technischen Vibe und auch sehr, sehr viele versteckte Funktionen, auf die ich definitiv nochmal später zurückkomme. Aber das Hauptargument war für mich hier die Farbe und die Färbung. Ich bin generell ein sehr, sehr großer Fan von Grau. Ich meine, guckt euch das T-Shirt an. Aber diese, ja, verwaschene Färbung davon finde ich wirklich absolut geil. Bezüglich Größe ist Hamkes immer so eine Sache. Also ihr könnt auch sagen, okay, S oder M, werft da eine Münze und die Münze entscheidet dann. Ich habe hier aber den Support mal angeschrieben und gefragt, hey, ich bin 1,70, 80 Kilo, was würdet ihr mir empfehlen? Und der meinten dann, okay, entweder nimmst du S für einen True-to-Size-Fit oder du nimmst M für einen etwas Oversized-Fit. Ich habe mich dann letztendlich für S entschieden und ich muss sagen, von der Armlänge, aber auch von der Gesamtlänge und Gesamtbreite passt diese Jacke wirklich sehr, sehr gut. Also hier vielen Dank an den Support. Wie vielleicht manche von euch sich erinnern können, habe ich, bevor ich überhaupt bei Hamkes gekauft habe, mit ein paar Community-Mitgliedern gesprochen, die schon sehr, sehr lange bei Hamkes einkaufen. Und die haben mir dann gesagt, hey yo, du musst aufpassen mit dem Quality-Check, da ist Hamkes in letzter Zeit ein bisschen schwierig. So kam das dann auch mit der Jacke. Ich habe die Jacke bestellt und einen Tag später kam eine Mail von Hamkes, hey yo Yannick, diese Field Op Jacket in Grau Größe S ist leider die letzte und da gab es ein paar kleine Fehler in der Fabrik. Und zwar sind diese Fehler bei der Wäsche bzw. bei der Färbung entstanden. Es gibt ein paar kleine Flecken unten an der Vorderseite, die nicht groß zu erkennen sind. Haben mir dann auch sofort Bilder mitgeschickt, wo sie die Flecken dann nochmal rot eingerammt haben und haben mir zwei Möglichkeiten gegeben. Entweder ich nehme die Jacke und bekomme 5% Rabatt erstattet per PayPal, oder ich gebe die Jacke zurück bzw. nehme es nicht an und bekomme den vollen Betrag erstattet. Wie ihr seht, habe ich die Jacke natürlich genommen. Ich finde die Flecken jetzt nicht allzu schlimm und irgendwie passen sie auch zu diesem Hamkes-Look hinzu. Leider war aber das nicht das einzige Issue mit dieser Jacke. Als ich die Jacke dann anprobiert habe und mal geguckt habe, okay, was kann diese Jacke überhaupt, habe ich gemerkt, dass das kleine Story-Schild oben links an der Brustseite sozusagen, beziehungsweise oben an der linken Brust, leider sich an den Ecken etwas löst. Daraufhin habe ich dann Bilder von diesem Sticker natürlich gemacht und diesen wieder an Hamkes geschickt. Da kam dann schnell eine Antwortmail mit einer Bitte, weitere Bilder zu schicken, und nachdem ich dies dann getan habe, kam dann eine sehr große Entschuldigungsmail, wo sie sich für die ganzen Fehler bei dieser Jacke entschuldigt haben und haben mir angeboten, dass ich diese Jacke zu einem Nähshop bringe, den Sticker aufnähen lasse und sie mir dann diese Kosten im Endeffekt danach dann erstatten würden. Also das ist wirklich ein sehr, sehr guter Kundenservice, hier wirklich sehr, sehr schnelle Kommunikation, sehr, sehr freundlich. Und ich kann wirklich nur sagen, große Ehre an Sie, dass Sie mir hier die Kosten für den Nähstopp erstatten werden. Das ist wirklich keine große Sache. Also Sie hätten auch sagen können, ja, nee, klebt das Ding auf oder mach es ab oder sonstiges. Weil es ist halt wirklich nur dieser Sticker. Also ja, er gehört irgendwie zum Gesamtlook der Jacke und fügt schon etwas mehr hinzu als wirklich nur ein kleiner Basic-Sticker. Aber trotzdem ist sowas in der heutigen Zeit, finde ich, selbstverständlich. Deswegen hier nochmal ein großes Props an den Hamkes Kundenservice. Als nächstes gehen wir mal auf das Material der Jacke ein. Und zwar handelt es sich hier um eine Zusammensetzung aus Baumwolle, Polyamid und Spandex. Und entgegen meiner Erwartung ist die Jacke auch wirklich überhaupt nicht stretchy. Ich dachte, okay, ein kleiner Spandex-Anteil ist da drin, deswegen ist sie vielleicht ein bisschen stretchy, vor allem weil Spandex zum Beispiel sehr, sehr oft in Hosen verwendet wird, damit sie ein bisschen dehnbarer sind, was sie aber nicht wirklich der Fall ist. Also der Stoff ist nur ganz, ganz minimal dehnbar, ist aber auch kein großes Problem, da die Jacke halt ein bisschen mehr oversized ist. Heißt, man muss sich hier keine Gedanken machen, dass man diese Dehnbarkeit auch wirklich braucht. Der Stoff ist hier auch erschreckend dünn, also ich war schon etwas geflasht am Anfang, dass der Stoff doch so dünn ist und habe mir schon Gedanken gemacht, oh nee, so die wird überhaupt nicht warm halten oder sonstiges. Also Wind hält sie schon mal ein bisschen ab, das habe ich getestet, Wasser kommt komplett durch, aber sie bietet immerhin ein bisschen Wärme. Also auch wenn der Stoff sehr, sehr dünn ist, besteht diese Jacke hier aus mehreren Schichten von Stoff und bietet doch schon etwas Wärme. Ist natürlich keine Winterjacke oder sonstiges, aber man merkt schon, dass man eine Jacke anhat und dadurch, dass die Jacke hier auch wirklich fast nur für den Look da ist, die Funktion natürlich ein bisschen daneben nochmal gestellt, ist das mit der Stoffdicke auch eigentlich nicht das Problem. Man benutzt sie sozusagen einfach nur als, ja, Überjacke sozusagen, über größeren Ding, damit man halt diesen Look hat. Ein großes Kriterium bei Jacken ist für mich auch immer das Hautgefühl. Also wenn sich eine Jacke auf reine Haut schon schlecht anfühlt, dann ziehe ich die Jacke generell sehr, sehr ungern an. Aber bei dieser Jacke, muss ich sagen, fühlt sich das Ganze doch relativ angenehm an. Man kann das hier sehr, sehr gut mit der Atom LT vergleichen, wenn die manche von euch haben, die wirklich sehr, sehr leicht ist. Und auch wenn der Stoff hier künstlich ist und sehr, sehr glatt, fühlt sich das doch relativ angenehm an. Und dadurch, dass die Ganzjacke sehr, sehr leicht ist, liegt das auch überhaupt nicht schwer auf der Haut. Schwitzen tut man diese Jacke ebenfalls nicht. Dafür sorgt unter anderem die Atmungsaktivität der Baumwolle, aber auch die generelle Luftigkeit dieser Jacke.
Ebenfalls hat sie noch weitere Ventilationssysteme, die ich euch auch später nochmal vorstelle. Kommen wir aber zu den Funktionen der Jacke und anfangen müssen wir hier wohl mit dem Elefanten der Manege, und zwar dem Backpack auf der Rückseite der Jacke, was relativ weird ist. Also ich muss sagen, wenn es eine Funktion bei der Jacke gibt, mit der ich mich noch nicht ganz so anfreunden kann, dann ist es dieses Backpack. Einfach aus den Gründen, dass hier zwar sehr, sehr viel Platz vorhanden ist und man theoretisch sehr, sehr viele Jacke in diese Tasche packen kann, aber sobald diese Tasche voll wird, zieht sie die ganze Jacke nach hinten. Und wenn man diese Jacke dann offen trägt zum Beispiel, zieht sie halt das ganze Ding einmal sozusagen oben hoch, beziehungsweise hinten runter und oben hoch. Was meiner Meinung nach leider sehr, sehr unschön ist und auch irgendwie nicht zu dem Look der Jacke passt, wenn man viele Sachen da reintut. Dann ist diese Tasche halt sehr, sehr schnell gewölbt und meiner Meinung nach zerstört sie dann diesen Überlebenslook sozusagen. Diese ganze einheitliche Aussehen der Jacke wird dann ein bisschen kaputt gemacht, weil man guckt halt sozusagen rauf und sieht dann sofort diesen Fokus auf den Backpack drauf, weil der halt hinten so komplett ausgewölbt ist. Gleiches gilt aber auch für die Erreichbarkeit der Tasche, die leider nicht wirklich vorhanden ist. Also man muss die Jacke erst ausziehen, bevor man diese Tasche erreichen kann, was meiner Meinung nach nicht der Sinn des Ganzen ist. Also wenn ich Sachen in meiner Jacke habe, dann möchte ich sie doch einigermaßen schnell erreichbar haben, was bei dieser Tasche halt nicht der Fall ist. Ich wüsste leider nicht, was ich da rein tun soll. Haut es mir gerne mal in die Kommentare, wenn ihr Items habt, die ihr in sowas packen würdet. Aber sowas wie eine Wasserflasche geht halt nicht, weil dann ist die Tasche halt zu schwer. Portemonnaie auch nicht, weil das ist nicht wirklich gesichert und auch nicht schnell erreichbar dann. Schlüssel, ja vielleicht Schlüssel oder so. Also Leute können halt nicht schnell das Ding aufmachen, so um Diebstahl müsst ihr euch da weniger Gedanken machen. Aber maybe Schlüssel oder so. Aber das habe ich halt meistens auch dann in der Hosentasche, vielleicht noch in einer anderen Jackentasche oder so. Deswegen haut mir gerne mal in die Kommentare, wenn ihr ein Item habt, was ihr da reinpacken würdet. Sollte man aber nichts oder nur wenig in die Tasche packen, gibt es hier wirklich einen sehr, sehr coolen Look und der Jacke auf der Hinterseite jedenfalls schon ihre eigene Identität. Also viele Jacken heutzutage sind ja immer noch plain, da passiert nichts auf der Hinterseite, aber diese Jacke schafft es sehr, sehr gut, die auffällige Vorderseite mit diesem Bag auf der Hinterseite auszugleichen und sozusagen die Jacke damit noch interessanter zu machen. Nicht nur diese Tasche eine sehr, sehr coole Form, welche mich immer an irgendwelche Weltraumrucksäcke aus verschiedensten Filmen erinnert, sondern man hat hier dann auch nochmal das Antares Branding drauf, welches auch reflektierend ist. Heißt, wenn ihr mal abends unterwegs seid, euch ein Auto von hinten anläutet, sieht man sofort, hey, das ist ein Dusen von Hemkes. Ein Feature, welches besonders von Anfängern sehr gerne übersehen wird, von mir auch und auch sehr, sehr unterschätzt ist, sind die verschiedenen Kordelzüge dieser Jacke oder Kordelzüge generell. Diese Jacke hat davon ganze 5 Stück, haben wir oben am Nacken, dann noch für die Kapuze, dann oben vorne an der Brust sozusagen, ganz unten an der Jacke und dann noch die Sleeves. Diese Kordelzüge dienen dazu, die Jacke zu individualisieren. Ich habe zum Beispiel am Anfang auf die Produktbilder bei Hemkes geguckt und mich gewundert, wieso sieht die bei den Models gar nicht mal so boxy und kantig aus wie bei mir, bis ich dann gemerkt habe, hey, du kannst ja diese Kordelzüge einfach mal benutzen. Hab da mal ein bisschen rumgespielt und alter Schwede machen die einen großen Unterschied. Also allein oben am Nacken, wenn man den sozusagen einmal festzieht, zieht sich die ganze Jacke oben zusammen und passt sich viel mehr der Figur an und ist dann deutlich weniger boxig und kantig, als wenn man die Kordelzüge ganz offen lässt. Vorne an der Brust, wenn man die anzieht sozusagen, hat man dann auch eine richtig coole Waistline, die man da kreieren kann. Und auch unten, wenn man zum Beispiel eine Hose hat, wie ich sie habe, die ein bisschen figurbetonter ist, kann man die Kordelzüge ganz unten dann auch nochmal zusammenziehen. Dann schmiegt sich das sozusagen einfach enger an einer Hose nochmal an. Wirklich sehr, sehr cool und ein sehr, sehr unterschätztes Feature, wie gesagt. Und somit lässt sich die Jacke auch sehr, sehr gut verschiedenen Outfits anpassen. Hat man zum Beispiel eine Drop Crotch, die etwas oversized ist, dann macht es mehr Sinn, die Kordelzüge etwas offener zu lassen. Hat man aber so eine Hose wie ich, und etwas figurbetonter, dann macht es doch mehr Sinn, die Kordelzüge etwas zuzuziehen. Ich zeige euch hier auch nochmal einen Vergleich mit allen Kordelzügen offen und allen Kordelzügen zu. Das ist wirklich schon ein sehr, sehr großer Unterschied und wirklich ein sehr, sehr cooles Feature. Wer mich kennt, der weiß, dass ich ein sehr, sehr großer Fan von diagonalen Brusttaschen bin und von diesen hat diese Jacke ganze 2 Stück, die, wie ihr euch wahrscheinlich denken könnt, unter den jeweiligen Platten sozusagen vorne auf der Brust versteckt sind, versehen hier mit US Military Zipper, die ja auch einen sehr, sehr stabilen Eindruck machen. Dank ihrer Platzierung kommt man hier an die Taschen auch sehr, sehr leicht ran. Sie sind aber nicht allzu groß. Also gerade die Öffnung ist nicht wirklich allzu weit. Und wenn ich zum Beispiel mein Handy da rein tun möchte, ist das schon ein bisschen Arbeit. Aber auch jegliche Dinge, die etwas größer sind oder etwas mehr Volumen haben, beziehungsweise runder sind zum Beispiel, würden auch diesen Plattenlook der Jacke zerstören und auch dieser Tasche. Deswegen würde ich, wenn dann, nur da wirklich flache Gegenstände reintun, wie zum Beispiel ein Handy, wie zum Beispiel
weiß ich, ein paar kleine Schlüssel oder sowas, Papier, I don't know, was man da noch reintun könnte, damit man halt diesen Look der Jacke nicht zerstört. Und wie gesagt, die Taschen sind auch nicht allzu groß. Hier aber auch auf dem Rest der Jacke findet man die sogenannten Zinc Alloy Trims. Das sind diese ausgestanzten Metallringe sozusagen, die man vereinzelt auf der Jacke findet, die auch nochmal sehr zu diesem apokalyptischen, aber auch militärischen Look hinzufügen, dadurch, dass das Metall halt nicht wirklich komplett glänzend ist, sondern eher schon etwas abgenutzt aussieht. Auf der linken Brusttasche findet man, wie am Anfang angesprochen, den Story-Sticker mit Story-Elementen drauf, wie zum Beispiel Dante Station. Ich denke mal, das sind einfach nochmal Hintergrundinformationen über den Charakter, der diese Jacke getragen hat. Ich denke mal, Dante Station ist hier sowas wie der Einsatzbereich. Und wie gesagt, löst sich dieser Sticker leider an den Ecken etwas, aber ich werde damit nochmal zum Nähshop gehen und den nochmal raufnähen lassen. Auf der rechten Brusttasche findet dann man auch nochmal ein bisschen aufgedruckte Schrift mit dem Always Follow LPU Safety Guidelines zum Beispiel, was auch nochmal bestätigt, dass es hier um eine Arbeitsjacke handelt. Und diese Schrift löst sich leider ein bisschen, was bei dieser Art von Druck, ich würde sagen, fast schon normal ist und mich auch nicht wirklich stört. Also das ist wirklich so ein kleines Detail und fügt eher noch etwas zu diesem apokalyptischen Look hinzu, als dass es ihn jetzt zerstört. Normale Bauchtaschen, wie ich sie nenne, also einfach die Standardtaschen, wie jede Jacke sie auch hat, dürfen hier natürlich auch nicht fehlen. Sind die ebenfalls versehen mit den Military Zippern, die hier wirklich sehr, sehr stabil sind und die Taschen an sich bieten auch wirklich sehr, sehr großen Stauraum. Und hier sieht es gar nicht mal so schlecht aus, wenn man etwas größere Gegenstände oder schwere Gegenstände mit reintut, weil das dem Cut der Jacke auch sehr entgegenkommt. Sie ist unten halt geschnitten, dass die Taschen hier sind und dann sozusagen einmal so ein Dreieck hochgeschnitten. Heißt, es sieht gar nicht mal schlecht aus, wenn man seine Hände da einfach mal drin versteckt oder man halt wie gesagt etwas größere Sachen reintut, kommt dem Look der Jacke eher entgegen. Ein Feature, welches ich am Anfang ebenfalls etwas unterschätzt und vielleicht auch übersehen habe, sind die Sleeve Opener. Man kann sozusagen den ganzen Sleeve unten am Ellenbogen mit einem Reißverschluss aufmachen und am Anfang habe ich den aufgemacht, dachte mir so, ja gut, für Ventilation oder so vielleicht geil, wenn es so ein bisschen wärmer ist. Hab mir dann nochmal die Produktbild von Hamkes angesehen und gemerkt, warte, die stecken da ihre Arme durch. Das gibt der ganzen Jacke nochmal einen deutlich komplexeren Look und fügt sozusagen künstlich nochmal einen Layer hinzu. Und gerade wenn man sozusagen nur ein T-Shirt trägt, wie ich halt, und dann man die Haut sozusagen deutlich sieht, hat es auch nochmal diesen Survival-Überlebensfaktor im Sinne von, oh ja, er hat nur noch die Jacke, die ihm jetzt vor den äußeren Einflüssen schützt. Wirklich ein sehr, sehr cooles Feature, leider mit einem kleinen Manko, und zwar, wenn man den Reißverschluss ganz aufmacht, dann ist es schwer, ihn wieder zuzukriegen, weil irgendwie hängt er da oben fest. Also es steckt da fest sozusagen. Heißt, am besten macht man ihn nur zu 90% auf und kann ihn dann wieder easy zuziehen. Wir bleiben bei unterschätzten Features mit dem Two-Way Main Zipper. Für Leute, die nicht wissen, was das ist, das heißt sozusagen, dass ihr den Hauptreißverschluss nicht nur von oben nach unten öffnen könnt, sondern auch von unten nach oben und sozusagen die Jacke dann zur Hälfte geöffnet haben könnt. Dieses Feature ist sehr, sehr unterschätzt und auch leider noch heutzutage relativ selten zu finden, besonders bei Mainstream-Jacken. So ein Reißverschluss ermöglicht nicht nur mehr Ventilation, wenn es dann doch mal wärmer werden sollte, sondern vor allem, wenn man sich hinsetzt, ist das ja wirklich der Retter in der Not. Wer kennt es nicht? Man setzt sich mit der Jacke hin, hat den Reißverschluss komplett zu und dann hat man diesen Jackenball hier unten, weil sozusagen sich die ganze Jacke aufstaubt und aufwölbt. Das verhindert man mit diesem System, indem man halt die Jacke dann unten einfach zur Hälfte bis aufmacht und die Jacke dann schön an den Seiten runterhängt. Außerdem fügt dies natürlich auch nochmal Komplexität, besonders beim Aussehen hinzu. Hamkes betont auch immer wieder, dass man die Dinge so tragen kann, wie man sie tragen möchte und dass Hamkes es nicht vorschreibt, wie man bestimmte Funktionen, Taschen oder Garments zu nutzen hat, sondern man hat da sozusagen den Erfindungsfreiraum und die Qual der Wahl. Und genau sowas habe ich nämlich bei dem Main Zipper auch nochmal rausgefunden bzw. entdeckt sozusagen. Und zwar kann man die normalerweise komplett hochziehen, die Kapuze dann drüber machen und dann hat man halt diesen Stealth-Faktor sozusagen, dadurch, dass der Main Zipper halt bis hier hoch geht und man die Kapuze dann aufhat. Was ich dann aber nach kurzer Zeit zum Beispiel gemerkt habe, man kann die Kapuze auch einfach nur bis zur Mitte des Hinterkopfs sozusagen hochziehen und den Zipper dann trotzdem hochziehen und dann hat man fast schon eine Art Gaiter. Also es geht sozusagen dann alles bis hier nur, gibt nochmal diesen Stealth-Faktor und rückt auch sehr, sehr gut den Reißverschluss sozusagen in den Vordergrund, dadurch, dass die Jacke hier vorne 2 Flaps hat und der Reißverschluss hier sozusagen sehr, sehr gut sichtbar ist. Sieht sehr, sehr nice aus, hat wie gesagt diesen Stealth-Faktor und hält auch wirklich überraschend gut, dadurch, dass der Reißverschluss halt sozusagen kurz über der Nase sitzt und auch relativ fest hier sozusagen um den Kopf. Stört nicht und sieht wie gesagt dabei noch gut aus. Die Kapuze ist bei der Jacke auch eher so eine Nebensache, also dadurch, dass der Stoff selber nicht wind- und wasserdicht ist, bietet die Kapuze hier auch nicht allzu viel Schutz, fügt natürlich aber nochmal zu diesem Apokalypse-Überlebenslook hinzu. Gerade wenn man die Kapuze wirklich drüber hat, den Reißverschluss komplett hochzieht, dann am besten die Kapuze nochmal mit den Kordelzügen festmacht, sitzt sie auch wirklich sehr fest, ist noch ein bisschen enger sozusagen gestellt und gibt nochmal diesen Survival-Stealth-Faktor.
Plus hier oben gibt es noch eine kleine Cap an der Kapuze, die kann man sonst auch wieder reinstülpen für den nur Kapuzenlook oder halt rausmachen, damit man diese kleine Mini-Cap da oben noch hat. Nun aber genug über die ganzen Funktionen geredet und wir kommen jetzt mal zum Aussehen und Styling der Jacke. Ich denke mal, es ist kein Geheimnis, dass wir es hier mit einem sehr, sehr lauten Kleidungsstück zu tun haben. Nicht nur aufgrund der Farbe bzw. Färbung, sondern auch der ganzen Form, Komplexität und den verschiedenen Details. Und somit lenkt die Jacke sehr, sehr doll den Fokus auf die obere Hälfte des Körpers bzw. des Outfits. Wenn ihr euch die Hamkes Produktbilder mal anseht, werdet ihr hier sehen, dass sie hier eine sehr, sehr abwechslungsreiche untere Hälfte auch benutzen, mit sehr, sehr vielen Accessoires bei den Hosen, sehr, sehr auffällige Hosen auch, damit man halt die Jacke irgendwo ausgleichen kann, was hier gar nicht mal so einfach ist. Die Jacke beißt sich doch sehr mit, wie soll ich sagen, zu normalen Hosen. Also wenn die Hose Silber zu simpel ist, dann guckt man wirklich nur noch auf die obere Hälfte des Körpers und das ganze Outfit ist irgendwie kaputt. Da können die Schuhe noch so auffällig sein. Wenn die Hose nicht zu dieser Jacke passt, dann könnt ihr die Jacke selber nur sehr schwer ansehen. Blend euch hier mal ein Bild ein, zum Beispiel mit meiner Right Division Hose oder mit meiner Armeezu von Enfant Levé. Das passt einfach nicht. Die Jacke schreit so sehr, dass die Hose komplett darin untergeht. Egal wie auffällig die Schuhe halt zum Beispiel sind. Ich musste mir wirklich dediziert Zeit nehmen, also wirklich mal so eine Stunde und sagen, okay, du gehst jetzt nach oben und stellst verschiedene Outfits mit diesen Hamkes-Dingern zusammen. Einfach weil mich das doch sehr aus meiner Komfortzone rausgebracht hat bezüglich Styling und Aussehen, weil ich halt immer noch sehr in diesem Techwear-Space sozusagen festgehangen habe. Und habe dann mit der Hilfe von Happy ein sehr, sehr cooles Outfit zusammenstellen können. Und zwar die Hamkes Jacke, die Hamkes Hose, die grauen Bambas, das Ayoko Shimak, der Terracore Bag und dann noch die North Face Handschuhe. Wenn man sich ein Hamkes Outfit zusammenstellt, muss man auch bedenken, wann und wo diese Kleidung getragen wird. Sie wird in einem absoluten apokalyptischen Universum getragen und sind meistens die letzten Sachen, die die Personen halt haben. Deswegen funktioniert es meistens nicht einfach nur, okay, Hose, Schuhe, Jacke. Das sieht meistens nicht ganz komplett aus. So, die Leute haben halt alles dabei, was sie irgendwie finden können. Deswegen sind gerade Accessoires wie zum Beispiel der Shimak zum Beispiel, damit man halt das Gesicht irgendwie verstecken kann oder vor der Wüste oder sowas schützen kann, sind das hier wirklich ein Muss, um so ein Fit wirklich komplett aussehen zu lassen. Wie bei der Sleeve Opener Funktion zum Beispiel auch angesprochen, hilft es bei solchen Outfits auch, ein bisschen Haut irgendwo zu zeigen, da das halt diesen Survival-Faktor nochmal ein bisschen mehr ausprägt. Ja, es ist zwar das letzte Kleidungsstück, was jemand trägt, deswegen zeigt er halt die Haut, aber hier auch bei dem Fit zum Beispiel dann die Handschuhe, weil es ist halt trotzdem Arbeiterkleidung und ein Arbeiter wird ziemlich wahrscheinlich, wenn er in einem Lower Planetary Ding, heißt in einer riesen Maschine sozusagen arbeitet, wird er definitiv wohl irgendwo Handschuhe anhaben. Ich habe bei diesem Fit die Hose auch nicht getapert bzw. den Taper rausgelassen, weil wenn man sich mal in den Charakter in der Situation reinversetzt, dann wird Aussehen wahrscheinlich an ziemlich weit unterster Stelle stehen, im Gegensatz zu sowas wie Gemütlichkeit und Schutz. Gerade wenn man die Hose halt offen hat und ein bisschen mehr über die Schuhe rüber macht, bietet das halt nochmal deutlich mehr Schutz, als wenn man da so einen engen Taper hat. Die Jacke ist hier auch ein sehr gutes Beispiel dafür, dass man sich besonders bei solchen auffälligen Sachen vorher Gedanken machen sollte, kann ich die Sachen irgendwie in den Outfit mit einbringen. Ich habe mich natürlich hier jetzt ins kalte Wasser geworfen für euch, einfach um das mal auszuprobieren und auch mich aus meiner Komfortzone wirklich rauszupushen. Aber bei sowas würde ich euch wirklich ans Herz legen. Macht euch vorher Gedanken, bevor ihr den Bestellen-Button drückt, okay, habe ich irgendwelche Sachen, die ich mit dieser Jacke kombinieren kann und die ich in dieses Outfit einbringen kann. Weil es gibt nichts, was ärgerlicher ist, als wenn ihr etwas zu Hause rumliegen habt, was ihr wirklich sehr gern anziehen wollt und es einfach in kein Outfit reinpasst. Als Beispiel haben wir da zum Beispiel das Ayoko Shimak, was halt in diesem Fit sehr, sehr prägnant ist. Hätte ich dieses Shimak nicht, würde oben irgendwas fehlen, so irgendein Gator-Thingy oder irgendwas, was den Look oben nochmal ergänzt. Deswegen vorher wirklich Gedanken machen, habe ich die nötigen Accessoires, habe ich die nötigen Teile, um diese Jacke in einem Fit zu ergänzen. Ich werde mir wahrscheinlich in Zukunft nochmal eine Drop-Crotch-Hose von Hamkes dazu bestellen, weil ich denke, die können mit dieser Jacke sehr, sehr gut zusammenpassen. Wenn man, wie gesagt, die Kordelzüge etwas offen lässt, hat man generell schon etwas Oversized Boxy-Look und das dann zusammen mit einer Drop-Crotch-Pants kann, glaube ich, sehr, sehr cool aussehen. Kommen wir zum nächsten Item, welches ihr natürlich schon gerade gesehen habt, und zwar die LPU Taped Commuter GP Pants für $400. Diese Hose habe ich mir gekauft, weil ich etwas optisch Passendes zur Jacke haben wollte, mit einer ungefähr gleichen Färbung und dann noch den grauen Details. Aber auch die Materialzusammensetzung hat mich hier überzeugt, dadurch, dass das Material sehr, sehr stretchy ist und ich generell immer ein bisschen Probleme mit Hosen habe, gerade an der Hüfte. Und außerdem hat mich die Form hier zum Beispiel sehr an diese Hatsi Pants von Enfant Levé erinnert. Wie auch bei der Jacke habe ich hier den Support angeschrieben und gefragt, hey, ich bin 1,70, 80 Kilo, was würdet ihr mir bei der Hose für eine Größe empfehlen? Und der Support bei der, yo, wir würden die Größe S empfehlen. Als die Hose dann ankam und ich sie anprobiert habe,
habe ich erstmal einen riesen Schock bekommen, weil die war deutlich zu eng an den Beinen. Also Hüfte war alles gut, das Waistband ist wirklich sehr, sehr stretchy, aber an den Beinen habe ich erstmal einen richtigen Schock bekommen und dachte mir, oh nee, das Ding musst du zurückschicken. Die Länge hat wirklich sehr, sehr gut gepasst, aber war wirklich viel zu eng. Aber die Hose hat ein Erweiterungssystem, welches ich euch später auch nochmal zeige. Bezüglich Qualität gab es hier keine großen Sachen, also da gab es wirklich keine großen Einwände oder Probleme. Ich habe nur nach 2 Wochen gemerkt, dass es eine kleine Färbung am Knie der Hose gibt, sozusagen ein ganz kleiner grauer Streifen, aber der ist wirklich egal. Also ich habe das wohl an Hemkes gesendet, ich habe denen auch Bilder geschickt, habe bis heute keine Antwort diesbezüglich bekommen. Vielleicht ist die Mail auch einfach bei denen untergegangen, weil die hatten jetzt noch 2 Wochen Urlaub. Aber es ist wirklich kein großes Ding. Also das merkt man nicht. Und wie gesagt, ich habe das erst nach 2 Wochen gesehen, nachdem ich die Hose wirklich Zentimeter für Zentimeter untersucht habe. Deswegen wird das von außen auch niemand wirklich schnell beobachten. Alles in allem war der Ersteindruck hier sehr, sehr gut. Und die Hose fühlt sich auch wirklich sehr, sehr hochwertig an. Und auch die Farbe stimmt sehr, sehr gut mit dem Produktpalett überein, was nicht immer der Fall ist. Also wenn ihr zum Beispiel Sachen bei Arc'teryx bestellt, dann kann es mal ganz schnell eine komplett andere Farbe sein, als die ihr auf der Webseite seht. Hier ist die Farbe wirklich genauso wie auf der Webseite. Die Hose war am Anfang noch etwas eng, besonders an den Oberschenkeln und im Sitzen. Ich habe mich dann aber nochmal mit Much Black unterhalten. Hier nochmal Dank an dich, Martin, der dann auch meinte, jo, setz dich damit einfach mal ein paar Mal hin, über ein paar Stunden. Und dann dehnt sich die Nähte bzw. der Stoff auch selber nochmal. Habe ich dann getan und jetzt passt sie wirklich sehr, sehr gut. Wenn wir hier über das Material reden, werden wir hier sehen, dass der Stoff hier deutlich dehnbarer ist als der Jacke, obwohl der Spandexanteil nur in Anführungsstrichen 2% höher ist. Also hier ist der 5% Spandexanteil, bei der Jacke waren es 3. Ansonsten ist es die gleiche Zusammensetzung wie bei der Jacke, heißt Baumwolle, Polyamid und Spandex. Der Stoff ist wie eben gesagt auch sehr, sehr dehnbar, dafür aber auch relativ dünn, was nicht das Problem ist, worauf ich gleich nochmal zu sprechen komme. Aber die Dehnbarkeit ist hier wirklich der Retter in Not. Also wie gesagt, am Anfang dachte ich, dass mir die Hose ein bisschen zu eng ist, habe sie dann angezogen, ein paar Mal getragen, ein paar Mal mich dabei hingesetzt und dann hat man wirklich gemerkt, wie sich der Stoff sozusagen erstmal wirklich auseinanderdrückt und dann auch deutlich relaxer sozusagen ist. Also jedes Mal, wenn ich die Hose anziehe, hat sich der Stoff wieder ein bisschen zusammengezogen. Heißt, ich muss mich dann so ungefähr 10 Minuten hinsetzen, damit sie dann wirklich gut sitzt und angenehm. Was nicht das Problem ist, was man natürlich aber beachten sollte. Das Hautgefühl dieser Hose ist doch etwas speziell, gerade am Anfang. Ich habe noch nie einen Stoff gehabt, der sich so anfühlt wie diese Hose. Also weder Dry Skin noch Stolz Etherproof, Jeans, Nylon, whatever, kommt in diese Richtung, wie dieser Stoff sich anfühlt. Wirklich sehr, sehr glatt, aber gleichzeitig eine Art kühlendes Gefühl, als würde man, ich will nicht sagen eine Gummihose anziehen, so, aber es erinnert an Gummi so in die Richtung. Nicht im schlechten Sinne, definitiv im guten. Aber es geht so in die Richtung und die ersten Male war das schon so doch ein bisschen komisch, wo ich sie angezogen habe. Habe mich dann aber sehr schnell daran gewöhnt und wenn die Hose dann sozusagen auf Raumtemperatur ist sozusagen, dann fühlt sich der Stoff wirklich sehr, sehr angenehm an. Auch bei dieser Hose gibt es wieder eine Kernfunktion, sozusagen die Funktion, die diese Hose ausmacht. Und das sind die Reißverschlüsse an den jeweiligen Seiten der Oberschenkel der Hose, die von ganz oben von der Hüfte aus bis ganz unten gehen und somit sozusagen die Hose deutlich weiter machen. Ich wusste am Anfang gar nicht, dass diese Hose überhaupt die Funktion hat, weil ich habe mir die Produktbilder angesehen und habe davon nicht wirklich was entdecken können und es gibt auch wirklich keine Produktbilder, die diese Funktion mal etwas näher zeigen. Ich habe sie halt nur in der Beschreibung gesehen. Deswegen, wenn ihr euch unsicher seid, was manche Beschreibungen oder Funktionen bedeuten, sozusagen die Hemkes da bei ihren Produkten mit reinschreibt, dann gerne mal den Support anschreiben und fragen, hey, was meint ihr damit? Könnt ihr mir kurz erklären, was man mit dieser Funktion macht? Wie gesagt, sind das die 2 Reißverschlüsse hier bei der Hose, die mir auch wirklich den Hintern gerettet haben. Also würde es die nicht geben, könnte ich wie gesagt die Hose nicht tragen. Die Form dieser Hose verändert sich natürlich deutlich, wenn man diese Reißverschlüsse komplett aufmacht. Von einem wirklich Tapered Look zu einem fast schon Straight Fit, wie man ihn zum Beispiel von Jeans kennt. Heißt, die Hose geht wirklich fast gerade runter sozusagen und sieht natürlich auch deutlich weiter aus dann. Man muss die Reißverschlüsse natürlich hier nicht komplett offen oder komplett zutragen, sondern sie erlauben auch einen individuellen Fit und eine individuelle Passform. Man kann zum Beispiel beide Reißverschlüsse, also es gibt sozusagen einen, der von oben runter kommt und einen, der von unten nach oben kommt. Die beiden könnte man zum Beispiel auch kurz über das Fußgelenk packen. Dann hat man halt schon eine Art Taper in der Hose, was leider aber den Nachteil mit sich bringt, dass sich der Rest der Hose bei der Wade aufstaut und man sozusagen eine Art Flügel an der Wade hat. Balloneffekt nennt sich das zum Beispiel. Muss man natürlich mit sich selber wissen, bzw. mit sich selber klarkommen, okay, finde ich den Look gut oder nicht? Ich finde ihn jetzt nicht allzu störend. Leider ist der Taper bei mir etwas sehr, sehr doll sozusagen. Deswegen finde ich die Hose bei mir wirklich komplett offen besser. Der angesprochene Taper ist hier auch eine Entweder-Oder-Funktion. Also entweder man hat den Taper drinne, indem man den Knopf sozusagen zumacht und dann passt sich das auch wirklich sehr, sehr gut dem Fußgelenk an. Wer zum Beispiel mal Enfant-Levé-Hosen hatte, weiß, wie sowas funktioniert. Heißt, der untere Teil am Fußgelenk ist halt stretchy bzw. dehnbar. Ich glaube, bei der Hemkes Pants ist da ein kleines Gummiband drin.
Oder man hat halt den Taper offen, heißt man macht den Knopf auf und dann ist wirklich fast gar kein Taper da und man hat wirklich diesen Straight Fit. Es gibt allerdings noch ein weiteres verstecktes System unter diesen Reißverschlüssen und zwar kann man die Waden auch nochmal komplett aufmachen mit einem weiteren Zipper unten. Heißt man kann die Waden wirklich komplett öffnen dann. Ist hier auch wieder natürlich für Belüftung, wie eigentlich immer bei Hamkes, aber natürlich auch für den Look. Ich persönlich bin nicht so der Fan davon, wenn man bei einer langen Hose dann zum Beispiel nur die Waden oder so sieht. Ist einfach nicht so mein Taste, ist nicht so mein Geschmack. Aber wer es möchte, kann sie definitiv bei der Hose auch nochmal machen. Die Reißverschlüsse sind hier auch wirklich sehr, sehr ordentlich, sehr, sehr angenehm und die gleichen wie zum Beispiel bei dem Sleeve Opener der Jacke. Wo eine Hose da auch Taschen und von diesen hat diese Hose ganze 4 Stück. Die normalen Vordertaschen sind hier sehr, sehr weit, fast schon über dem Schritt platziert, versteckt mit einem Zipper unter diesem Silber Lining. Sind leider auch nicht allzu groß. Also meine Hände reinmachen würde ich zum Beispiel schon mal nicht, weil es kommt einfach komisch, wenn man die so direkt über dem Schritt hat. Und in diese Taschen passt auch nicht allzu viel rein. Also gerade wenn man Sachen hat, die ein bisschen mehr Volumen haben, vielleicht rund sind, quadratisch, whatever, dann sieht das bei dieser Tasche doch leider etwas, ja, schwierig aus. Und es fühlt sich auch einfach komisch an, wenn man da vorne dann etwas drin hat, weil dann man merkt sozusagen, sobald man was in der Tasche drin hat, merkt man das direkt dann auf dem Oberschenkel. Deswegen, dadurch, dass es eine Arbeiterhose ist, sind diese Taschen vielleicht gedacht für sowas wie einen Pass oder sowas. Also wie gesagt, schmale, ganz flache Dinge so, die kann man da reintun. Aber das Handy zum Beispiel ist, glaube ich, auch schon too much. Also mein Handy, ich weiß, ist ziemlich groß. Aber ja, selbst das ist da ein bisschen schwierig. Ich kann es reintun. Also zur ganzen Not, sondern zu aller Not könnte ich es rein tun, aber ich persönlich würde es einfach nicht tun, weil ist nicht wirklich so gemütlich. Eine weitere Tasche findet sich dann jeweils links und rechts unter dieser, ja, wie soll man sagen, Schritttasche, wie ich sie eben genannt habe, mit einem relativ versteckten Zipper. Das finde ich relativ cool, also man sieht die Taschen von außen nicht unbedingt sofort. Aber auch hier hat man das gleiche Problem wie bei den anderen Taschen. Ja, sie sind hier größer als die Taschen über dem Schritt. Jedoch, wenn man hier Sachen reintut, die etwas mehr Volumen haben, dann zieht das die ganze Hose zusammen sozusagen. Was natürlich bei mir schon etwas problematisch ist, weil die Hose passt gerade so, gerade oben. Deswegen hier auch, also mein Handy passt hier auch wieder, fast rein, aber es ist halt auch wieder zu groß irgendwo. Also wie gesagt, kleine Gegenstände sind bei diesen Taschen der Hose überhaupt kein Ding, aber sollte es mal größere Sachen sein, wie ein Portemonnaie, ein größeres, ein dickeres oder so, dann wird das doch leider etwas schwierig. Wovon ich allerdings ein Riesenfan bin bei dieser Hose, ist der Hauptverschluss sozusagen. Und zwar ist hier dies gelöst mit dem Klettverschluss, der auch sehr, sehr hochwertig ist. Ich weiß, Klettverschluss klingt am Anfang erstmal ein bisschen meh. Man kennt es von früher, die 20-Euro-Rucksäcke mit so einem riesen Klettverschluss. So, den hört man in 20 Kilometern noch. Der hier ist aber wirklich sehr, sehr hochwertig und gar nicht mal so laut. Plus, da macht man noch den Reißverschluss dann zu. Und dann hat man jeweils links und rechts an der Hüfte auch nochmal so einen Schnallenverschluss. Den brauche ich nicht unbedingt, weil ich habe halt schon ein bisschen Gewicht drauf sozusagen, so dass der reine Klettverschluss bei mir schon reicht. Aber damit könnte man das ganze Ding auch nochmal etwas fester machen, wenn man zum Beispiel etwa schwerere Sachen in den Taschen hat. Und fügt auch nochmal ein cooles optisches Detail hinzu. Einfach weil es diese Art, Gürtel-Look jeweils links und rechts gibt. Falls man dann mal das T-Shirt in der Hose trägt, lenkt das definitiv nochmal den Blick auf. Sieht wirklich sehr, sehr cool aus. Ein Feature, welches definitiv nicht zu übersehen ist, ist hier der große Reißverschluss über dem Schritt. Bei dem war ich mir am Anfang doch sehr, sehr unsicher, ob ich ihn jetzt cool finde oder komplett übertrieben. Das erste Mal habe ich so einen Reißverschluss gesehen bei der P38 von Acronym. Da ist er nochmal etwas stärker im Fokus, dadurch, dass er größer ist und dieses shiny Silber hat. Aber auch bei dieser Hose war ich am Anfang ein bisschen zwiegespalten, ob ich das jetzt cool finde oder nicht. Ich habe dann einfach gesagt, okay, du lässt dich einfach mal drauf ein, kaufst die Hose und guckst dann. Und jetzt, wo ich die Hose öfter getragen habe, muss ich doch sagen, dass ich diesen Reißverschluss sehr, sehr cool finde. Es ist natürlich irgendwo relativ unkonventionell, weil gerade viele Mainstream-Hosen den Reißverschluss eher verstecken, als ihn zeigen. Aber der Reißverschluss gehört auch einfach mit zur Hose dazu und bietet auch irgendwo ein taktisches Detail, weil es halt ein Reißverschluss ist. Deswegen finde ich, passt er hier zum Look wirklich sehr, sehr gut dazu. Mit diesem dystopischen, apokalyptischen Look. Finde ich wirklich sehr, sehr nice. Man muss sich halt nur ein bisschen Zeit lassen, den mal ein bisschen auf sich wirken zu lassen. Wir haben ja schon bei der Jacke ein bisschen über das Aussehen der Hose gesprochen. Jedoch möchte ich hier nochmal das Tape an sich ansprechen. Stellt euch diese Hose mal ohne das Tape vor. Wäre relativ langweilig. Klar, man hat hier immer noch diese coole Färbung. Durch den Cold Dye entsteht hier auch wieder diese verwaschene Färbung. Aber das Tape gibt der Hose erst wirklich ihre Komplexität und macht diese Hose erst wirklich sehr interessant. Nicht nur sieht das Tape hier extrem cool und apokalyptisch aus aufgrund der silbernen Metallfarbe, sondern es zieht die Hose auch optisch in die Länge, dadurch, dass es von oben nach unten geht und nicht von links nach rechts.
Das hilft definitiv auch dann, wenn man die Hose halt komplett weit geöffnet hat, beziehungsweise dieses Thema an den Oberschenkeln komplett geöffnet hat, dass diese Hose nicht allzu baggy aussieht und trotzdem eine gewisse Struktur behält. Auch bei der Hose dürfen natürlich die Story-Elemente nicht fehlen und hier gibt es auf der oberen linken Hüfttasche auch noch mal einen Aufkleber, wie bei der Jacke, der hier aber bombenfest sitzt und sich wirklich kein bisschen löst. Und auch nochmal einen Hinweis darauf bietet, woher diese Hose kommt und in was für einem Bereich sie getragen wird, beziehungsweise von welchem Charakter. Um euch nicht wieder das gleiche Outfit zu zeigen wie bei der Jacke, habe ich mir bei der Hose eine kleine Herausforderung gestellt. Und zwar, wie kann ich diese Hose in ein Outfit einbinden, so dass die Hose das einzige Hamkes-Stück ist und das Outfit trotzdem gleichzeitig alltagstauglich ist. Ich habe mir dann mal ein bisschen den Instagram-Account von Stupid Fits angeguckt, der das hier wirklich sehr, sehr gut schafft, besonders auffällige Hosen in Outfits mit einzubauen und diese Hosen sozusagen ein bisschen runterzudrücken, dass sie gar nicht mehr so auffällig wirken. Und am Ende ist dann das Outfit entstanden mit der Esikita Bomberjacke von Enfant Levé, natürlich der Hamkes Hose, dann die Swift Air 2 von Adidas, einem Beanie und dann noch meinem Amazon Gator. Ich finde, die Bomberjacke passt hier wirklich sehr, sehr gut zur Hose, einfach weil sie auch etwas mehr Volumen hat. Da die Hose halt auch ein bisschen weiter ist, sollte die Jacke das auch unbedingt haben. Dazu verstehen sich halt die Reißverschlüsse der Jacke und der Hose wirklich sehr, sehr gut. Der Reißverschluss der Hose fällt halt nicht mehr so extrem auf, weil der Reißverschluss der Jacke genauso gut zu sehen ist. Und dadurch, dass die Jacke selber halt in diesen Art weiteren zweiten Verschluss hat, muss man sich auch nicht mehr so viele Gedanken machen um einen weiteren Layer bzw. um eine weitere Schicht, dadurch, dass man das halt hier mit der Bomberjacke schon abgedeckt hat. Sieht wirklich sehr gut aus mit der offenen Bomber, finde ich, und wird auch gut abgerundet von diesem taktischen, brutalistischen Look der Swift Air 2 von Adidas Terrex und dann natürlich auch von dem Beanie und dem Gator. Anstatt dem Beanie könnte man hier vielleicht eine Cap nehmen oder vielleicht sogar eine Hamkes Hut. Der Gator gibt noch mal etwas mehr diesen Übergang von Jacke zu Beanie, sozusagen, dass man halt nicht den Hals als Zwischenstopp hat, sondern wirklich flüssiger Übergang sozusagen dann entsteht. Ein Fit, bei dem ich mir noch etwas unsicher bin, ob er funktioniert oder nicht, ist die Kombination aus Atom LT, dann der Hamkes Hose, dann die Swift Air 2, die Hose komplett zugetapert, eine Cap und dann die Storykarte als Halskette. Hat, finde ich, irgendwas von einem Futuristic Security Man, so irgendwie sowas, wenn man sich dann vorstellt, in der Zukunft Security Dude, vielleicht in einem höheren Rang, deswegen halt diese Halskette, damit er immer seinen Rang irgendwo zeigen kann. Eigentlich sollte der Fit nicht funktionieren, weil die Atom LT eigentlich viel zu leise ist, im Gegensatz zu der Hose. Aber ich finde, irgendwo sieht das auch nicht schlecht aus. Haut mir gerne mal in die Kommentare, was ihr von diesem Outfit haltet. Kommen wir zum letzten Hamkes-Item, welches ich mir gekauft habe. Und das ist die Antares Membrane GP Cap für ca. $100. Nicht nur ist diese Cap wasser- und winddicht zugleich, sondern dazu auch noch ultra leicht. Und ich bin natürlich selber ein sehr, sehr großer Fan von Caps. Ich trage eigentlich immer Caps, wann immer ich kann. Und deswegen dachte ich mir, komm, wieso legst du nicht nochmal einen Honig drauf? Dann hast du nochmal eine coole Cap dazu. Plus, vielleicht ergänzt sie ja bei den ein oder anderen Outfits nochmal die Hose oder die Jacke. Wie ihr wahrscheinlich unschwer sehen könnt, ist diese Cap auch sehr, sehr shiny, was den Look angeht. Was daher kommt, dass diese hier aus 100% Polyester hergestellt ist. Was natürlich aber auch erst die Leichtigkeit ermöglicht. Also das Ding hier wiegt wirklich gar nichts. Das Einzige, was da ein bisschen was wiegt, ist hier der Brim vorne, plus dann hinten der Verschluss, der ist hier aus Metall gemacht. Aber ansonsten ist die Cap wirklich insane leicht und das Material ist wirklich richtig, richtig dünn. Wichtig bei einer Cap ist natürlich immer die Passform und diese passt ja auch eigentlich relativ gut. Also wenn man die mal so aufsetzt, dann sitzt sie eigentlich relativ nice, wie ihr sehen könnt. Was leider ein kleines Problem ist, finde ich. Und zwar der Brim hier vorne. Normalerweise kann man bei anderen Caps, beziehungsweise eigentlich bei allen Caps, den ein bisschen formen. Heißt, wenn ich den jetzt mal so ein bisschen runterdrücke, lassen wir mal ein bisschen so, dann bleibt er relativ lange so, beziehungsweise nicht relativ lange, aber bleibt kurz so. Wenn ich die Cap dann wieder aufsetze, seht ihr schon, dann hat der Brim hier vorne einen etwas runderen Fit sozusagen und ist nicht mehr so ganz so platt. Das bleibt leider nicht allzu lange. Also bei dieser Cap, irgendwann Brim geht dann wieder ein bisschen weiter nach offen, heißt man muss ihn jedes Mal vor dem Tragen ein bisschen wieder hinbiegen. Plus, wie ihr es vielleicht sehen könnt, beziehungsweise maybe auch nicht, hier zwischen ist ein kleiner, Freiraum. Den finde ich ein bisschen, finde ich nicht so geil, was das Aussehen angeht. Ich wünsche mir, dass die Cap sozusagen wirklich direkt an meinem Kopf dran ist, was hier leider nicht der Fall ist, aber das stört mich auch nicht allzu doll. Ansonsten sitzt sie wirklich sehr, sehr angenehm, dadurch, dass hier innen auch, wenn ihr das sehen könnt, hier innen ist sozusagen ein weicher Stoffstreifen, der das Ganze auch nochmal deutlich angenehmer dann an der Haut macht. Und das Ding sitzt wirklich auch sehr, sehr gut. Wie ihr maybe auch sehen könnt, ist das Ding ein bisschen groß. Also wenn ich die jetzt mal komplett so auf habe, dann geht die hier fast schon unter die Ohren. Also die Cap ist nicht gerade klein und die ist schon hinten komplett zugemacht. Aber ich habe auch einen relativ kleinen Kopf. Deswegen geht es eigentlich voll durch. Aber ansonsten vom Aussehen her, nice. Wie eben angesprochen, gibt es ja auch den sogenannten Strap, den man hier einstellen kann. Der ist hier hinten dann auch nochmal mit einer Schnalle versehen.
Einziger Nachteil ist hier, wenn ich die ja jetzt mal zumache, wie ihr sehen könnt, man kann das Ding hier nirgendwo ranmachen. So, das baumelt da einfach rum. Und wenn ich die Cap jetzt mal wieder aufsetze, mich da mal ein bisschen umdrehe, dann seht ihr, dass das Ding hier ein bisschen rumbaumelt und sozusagen immer wieder gegen meinen Hals, ja, kommt. Immer mal wieder. Stört nicht ganz so doll und fügt, glaube ich, irgendwo auch zum Look hinzu, aber man merkt es definitiv schon. Vor allem, weil ich sonst eigentlich nur Caps getragen habe, wo man sozusagen diesen Strap dann in der Cap verstecken kann. Deswegen bin ich mal ein bisschen aufgeschreckt, wenn ich dann durch die Stadt gehe und dann auf einmal, oh, so merke ich so ein kaltes Metallding am Nacken. Wie gesagt, stört nicht allzu doll, ist nur etwas, was man vielleicht im Hinterkopf behalten sollte, wenn man sich so eine Cap kauft. Eine Lösung dafür wäre maybe, dass man da ein Magnetsystem irgendwo reinmacht. Weil hier ist halt nochmal dieser ausgestanzte Metallring drin. Heißt, wenn man hier einfach einen Magneten sozusagen reinmacht, könnte man das hier ranlegen und dann wird das maybe halten. Wäre vielleicht eine coole Lösung. Ansonsten gibt es noch eine weitere Funktion, die man so gar nicht sieht. Und zwar hat die ein Belüftungssystem. Und zwar hier sozusagen. Man kann diesen Flap einmal hoch machen. Belüftungssystem soll natürlich dagegen helfen, dass die Cap an sich nicht wirklich atmungsaktiv ist, da das wie gesagt 100% Polyester ist und winddicht und wasserdicht. Heißt, da kommt wirklich kaum Luft durch. Aber ich muss auch sagen, gerade wenn ich sie jetzt so mal bei Zimmertemperatur anhabe, ein bisschen, man merkt schon, dass sie wärmer wird. Also, dass der Kopf wärmer wird, aber man schwitzt nicht drunter. Also, ich finde auch gerade draußen hat man überhaupt keine Probleme. Und ich weiß gar nicht, ob das Ventilationssystem da so viel macht, beziehungsweise so nötig ist. Aber es ist definitiv natürlich ein nicer Zusatz. Mal gucken, wie das nachher bei wärmeren Temperaturen ist, so sagen wir 15, 20 Grad. Da kann das Ding maybe doch ein bisschen sehr warm werden. Vor allem, weil dieses Material wahrscheinlich auch sehr, sehr gut Wärme speichert. Heißt, wenn da die Sonne raufknallt, dann hitzt sich die Cap wahrscheinlich sehr, sehr gut auf. Ansonsten, was das Aussehen und Branding angeht, haben wir hier oben, wie ihr seht, nochmal das Antares Branding drauf, was auch reflektierend ist. Heißt, wenn ihr da in der Nacht unterwegs seid, sieht man dann auch, hey, da ist ein Dude, der Hemkes trägt. Und dann haben wir hier auch nochmal den klassischen Schriftzug hinten drauf mit Always follow LPU Safety Guidelines while conducting works at lower planetary. Ich denke mal, viele von euch sind ein bisschen unsicher, ob sie dieses scheinende Material feiern. Ich habe am Anfang auch ein bisschen gefragt, passt das in viele Outfits rein? Ist diese Cap nicht zu auffällig? Aber wenn man sie dann selbst in normalen Outfits trägt, fällt das gar nicht mehr so auf. Also ich habe sie einfach mal in verschiedenen Sachen getragen. Ist natürlich kein Centerpiece. Also eine Cap ist einfach immer nur da, um Sachen zu ergänzen, vielleicht nochmal ein bisschen Komplexität mit reinzubringen. Aber glaubt mir, das Material stört überhaupt gar nicht. Und jetzt habe ich mich schon wirklich sehr, sehr damit angefreundet. Und trage die Cap eigentlich wann immer ich kann. Also wirklich sehr, sehr angenehm. Auch einigermaßen stretchy das Ganze. Also gerade hier das Material oben ist doch schon, jetzt auch wenn man es nicht gerade so gut sieht, doch schon relativ stretchy. Wirklich ein sehr, sehr angenehmes Tragegefühl. Und bin ich wirklich sehr, sehr zufrieden mit der Cap. Die Frage bleibt natürlich offen. Janek, bist du mit dem Kram von Hemkes zufrieden? Wie sieht es mit der Alltagstauglichkeit aus? Und würdest du dir mehr von Hemkes kaufen? Ich bin einfach ganz ehrlich mit euch. Den Kram, den ich jetzt von Hemkes gekauft habe, finde ich einfach nur insane. Also ich bin wirklich super zufrieden damit. Und auch deswegen, weil es mich selber aus meiner Komfortzone rausdrückt. Und das sollte auch jeder bedenken. Ihr kauft dir die Kleidung nicht, weil sie die Funktion hat. Nicht, weil sie alltagstauglich ist, sondern ihr kauft die Kleidung, weil ihr sie cool findet, weil ihr das Universum dahinter cool findet und weil ihr einfach mal etwas anderes probieren möchtet. Der Look von Hemkes ist extrem und zwar extrem anders. Es wird alles andere von eurer Garderobe in den Schatten stellen und das sollte euch auch bewusst sein. Wenn ihr euch Hemkes Kram kauft, solltet ihr euch immer früher fragen, kann ich Sachen davon in ein Outfit mit einbringen? Habe ich genug Sachen, damit ich damit ein Outfit kreieren kann? Weil, wie immer gesagt, es gibt nichts Dooferes, als wenn ihr ein Piece rumliegen habt und es nicht tragen könnt, weil ihr dafür kein Outfit habt. Es gibt, glaube ich, keine andere Marke, die das schafft, was Hemkes hier mit ihrer Kleidung erreicht. Sie kreieren eine Story eines ganzen Universums und kombinieren dies mit einzelnen Fashion-Kollektionen, die dabei auch noch insane gut aussehen und mit insane vielen Funktionen ausgestattet sind. Wie man vielleicht merkt, bin ich absolut begeistert von Hemkes und ich kann euch wirklich nur ans Herz legen, wenn ihr den Stuff cool findet, legt euch gerne mal ein Hemkes Piece zu. Es muss keine Jacke für $500 sein. Hemkes hat öfter mal Sales am Start. Deswegen probiert es einfach mal aus. Wenn es schlecht läuft, dann wisst ihr es, dass es nicht so euer Stuff ist. Aber ich denke mal, vielen von euch wird das definitiv gefallen, denn ein bisschen Hemkes im Leben schadet nie. Die Reise von Hemkes ist so wild vorbei und irgendwie bin ich schon ein bisschen traurig, weil das war wirklich eine richtig geile Erfahrung, einfach mal mit euch den Shop anzugucken, die Marke an sich dann anzugucken, die ganze Geschichte dahinter und dann etwas wirklich in der Hand zu halten und es für euch zu reviewen. Wenn es Marken gibt, bei denen ich sowas nochmal machen soll, dann haut es mir auch nochmal gerne in die Kommentare. Ansonsten immer vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Hauda, hauda. Jo,
Ein großes Dankeschön natürlich auch an alle Kommentare unter dem Etsy-Shop-Video, welches ja sehr, sehr gut angekommen ist bei euch, was mich sehr, sehr freut, wenn ich mal kleineren Marken ein bisschen mehr Visibility geben kann, weil viele es auch wirklich verdienen. Deswegen hier großes Dankeschön an Tristan, Yoshi, Ken Pachipe, Portal und Rainer Winkler. Und auch nochmal eine Entschuldigung von mir, dass das Hamkes-Review so lange gedauert hat. Kam ein bisschen was dazwischen mit Arbeit. Wie gesagt, das Video war hier extrem aufwendig aufzunehmen und dann natürlich auch zu editieren etc. Aber ich hoffe, im Endeffekt hat es euch wirklich sehr gut gefallen. Ansonsten passt bitte auf euch auf. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut, haut.